Du willst der Allerbeste sein, wie keiner vor dir war. Ganz allein fängst du sie dir, du kennst die Gefahr. Du streifst durch das ganze Land, du suchst weit und breit. Das Pokémon, um zu verstehen, das dir die Macht verleiht. Die Arenaleiter aus Kanto überreichen dir folgende Orden. Den Felsenorden. Ich bin's Einstein-Hardocko. Den Quellorden. Ich bin Mist. Den Donnerorden. Ich bin mein Javettulappen. Den Farborden. Möchtest du ein bisschen Weedkampf? Den Seelenorden. Eine fucking Ninja. Den Sumpforden. Mein Name ist Sabrina. Den Vulkanorden. Freya, war alles besser. Und den Erdorden. Du sagst, schau mal Party zu mir. Doch denk immer daran. Pokémon, komm statt sie dir. Ja, ich und du. In allem, was ich auch tu. Pokémon. Du mein Bestes.